Ja, endlich has angebracht. Okay, du. Nein! Nein! Scheiße. Oh, fuck. Jo, was? Leute, herzlich willkommen bei einem weiteren Part von GTA 5 mit mir, dem Baba J, mit dabei haben wir den Baba Khan. Peace out. Ja, Mann. Und es ist in letzter Zeit nicht so gut gelaufen bei uns mit dem Maps fahren. Darum habe ich mich entschieden, wir machen eine neue Rubrik auf. Ihr habt es wahrscheinlich schon gesehen. Ich denke, ich nenne das Video gerade so. Und zwar, was habe ich jetzt gesagt? Wie nennen wir es? Einfach so weit machen wie möglich. Wie weit kommen wir? So nennen wir haben gesagt, wir machen eine neue Rubrik auf und wir nennen die „Wie weit kommen wir?“ Ja, das macht es für mich einfacher, dass ich da nicht muss warten, bis ich mal genug gut bin, um eine Map zu beenden. Sondern wir machen es jetzt so, dass wir auch übelst schwere Maps anfangen zu zocken. Scheißegal. Wir schauen einfach nur, wie weit kommen wir. Was bringen wir an? Ja, okay, genug gelabert. Legen wir los. Legen wir los. Wie weit kommen wir bei Back to Basic Nummer 2? Etwa 10%. Miep, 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 miep. Okay. Ja. Das sieht ja schon mal gut aus dort vorne so. Ah, doch, I remember, ich habe die mal ausprobiert gehabt, bis zu den Röhren dort oben. Da oben kommt so ein Bremssprung. Musst dich nach vorne drehen. So, und dann wieder zurück und... Oh, ganz knapp, Mann. First try. Okay. Bam. Ja. Ich habe das jetzt nicht gecheckt. Also du hast ja dort die Bremsen. Ja. Und bei diesen Bremsen musst du, wenn du dort am Hinflügeln bist, musst du dein Auto vorne stellen, also vorne kippen. Bis du relativ kerzengerade dort in der Luft bist. Okay. Und dann werde ich irgendwie abgestoßen oder was? Ja, genau. Und wenn du dann abgestoßen worden bist, musst du dich wieder so normal drehen. Also du musst dein Auto nach vorne drehen, nicht nach hinten, so dass du mit dem Dach nach vorne am Fliegen bist dann. Ja, die Tastatur. Ah, wieso geht der? Drück einfach auf die andere Seite. Andere Seite. Alter, ich habe nicht mal Ahnung, wie man Luftkontrolle macht da. Tastatur, man. Fick auf das Shit. Ist das nicht mit dem Numblock da? Ich bin gerade eben am Schauen, Autos, Räder, Boote. Das mit dem Nummerblock ist ja für Helis und nicht für das Auto. Okay. Kannst nicht mal kontrollieren, man. Fick. Doch, ist Numb. Ah. Jetzt extra ausprobiert so. Genau. Ein bisschen kerzenmäßiger und dann hast du es. Willst du mich echt verarschen? 6,5 Stunden später. Schön rauf. Ja, scheiße, der ist knapp gewesen. Aber jetzt hast du es perfekt gemacht. Schön, schön, schön. Ja. Damn it. Ah. 298 gefrorene Burger später. Ja, fahr du weiter, fahr du weiter. Easy, easy. Aber es macht so Spaß, dir da zuzuschauen gerade. Okay, ich gehe mal weiter. Gönn dir. Ja, gönn dir auch. Mache Gönnung. Ich gönne mir Wasser. Ja. So läuft das. Okay. Okay, nein, so läuft das nicht. Alles klar. Dreificker. Das war knapp gewesen. So, Gönnung. Und geschafft. Gönnung. Oh, geschaffen, getu. Ficke! Ah. Okay, ja gut, dann sind wir jetzt gleich weit. Ja, gönn dir. Nicht schnell genug gewesen. Habe ich mir gedacht. Ich hätte etwas können sagen, aber Ist schon gut. Langt das? Ja Mann, das hat gelangt, ganz knapp. Schön. Wow! Ah Mann, immer die versteckten Boosts, Alter. So, ich fang dich auf, ich fang dich. Oh, er kommt fliegen Tief. Und okay, ja gut. Aber dafür, Bro, what time is it? Fucking Bone Time. Ja Mann, it's Bomb Time! Okay. Der eine wahre Bon. Bonbon? No, ich esse kein Bonbon. Bonbon, ich rauche eine Bon. Come on, you can do this, you can do this. Pre, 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 Ah, pre, Mann. Fuck. Oh, läuft. Have a great day. Help me, I'm under the water. Yeah, I'm drowning. Help me. I don't want to be food for the fishes. Ah. Anani, huh? Okay, also letztes Mal hast du es direkt geschafft, als ich losgefahren bin. Dann würde ich sagen, ich gehe einfach gerade mal weiter. So, schauen wir, ob es an mir liegt. Ja, da bin ich jetzt ein bisschen blöd abgesprungen. Ha? Oh nein, das langt. Oh, schön. Cool. So, jetzt sind wir da, wo ich dann letztes Mal irgendwann aufgehört habe. Weil es ist echt anstrengend, dort immer den richtigen Absprungpunkt herauszufinden. So. Ich habe den Punkt bekommen. Läuft, Bre! Läuft! Ja, ich bin eigentlich nicht an der Plattform angekommen, aber ich habe den Punkt bekommen. Ja, wie ich gesagt habe, oder? Es liegt an dir. Es liegt an mir. Ja gut. Was? Lol. So. Da raus, genau. Perfekt, Bro. Perfekt, Mann. Schön. Okay. Und jetzt kommt genau der Abfuck da, Mann. Genau der Scheiß, Alter. Genau der Scheiß. Ich hätte nicht gedacht, dass ich es schaffe. So. Auf jeden Fall, das ist der erste. Den habe ich schon ein paar Mal angebracht. Aber der zweite, der ist dann schon ein bisschen wieder an einer anderen Position. So, es hat ein bisschen mehr Entfernung, glaube ich. Und der dritte ist noch ein bisschen weiter weg. Und dort habe ich bis jetzt jedes Mal verkackt. Ja. Gönn dir. Gönn dir auch. Dankeschön, ich gönne mir Fail. Welcome back. Hi. Ja, Fail. Ja. Wir müssen ein bisschen über der Mittellinie abspringen. Ah, Fail. Ein bisschen mehr. Ah, ein bisschen zu viel gewesen, ja. Ja. Oh, ich habe wieder den ersten angebracht. So. Ah, Ficken. Was ist eigentlich so das erste Game gsi, das dich so richtig süchtig gemacht hat? Das ist so ein richtig alter Pixel-Game gsi. Einer von der ersten 3D-modellierte. Ne? Okay. Das ist, glaub's, wie hat das die eine Gaming-Serie Genre geheißen? The Quest? Nein. Es hat ja mal so ein Dings gehabt auf der PS4. Ich schau mal kurz nach. Jo, voll easy. Oder? Na, scheiße. Ja, der ist es. Bam! Schön. So, okay. Dann. Jetzt müssen wir probieren, in die andere Tube übergehen. Und! Nein! Weil ich falsch gestellt gsi bin. Hey, nochmal respawn. Ja, auf jeden Fall ist das ein recht altes Spiel gewesen, von 2000 irgendetwas. Okay. Ja, so ein RPG. Role-Playing Game, falls Leute das nicht wissen. Und nachher habe ich mal dann irgendwann Morrowind gespielt, aber nach irgendwie 100 Stunden habe ich aufgehört, weil, Alter, ist das scheiß kompliziert gewesen. Also kompliziert hinsichtlich, du hast müssen für jede Quest Stunden hast du gebraucht, um zu finden, wo es überhaupt ist. Fick, ich bin falsch abgesprungen. Ficken! Ah! Ja gut, das, so wie ich mich dort erinnern mag, das ist doch gsi, wo sobald dort mal aus dem hure alles sieht gleich aus Labyrinth draussen bist, ist doch alles Nebel gsi, oder? Nicht nur das, du hast dann so viele auf dem Weg, so viele scheiß fucking Nebenmissionen bekommen. Das Gehirn ist ja halbflüssig geworden. Ja, ich glaub, so weit hab ich's gar nicht gespielt gehabt. Oh, Ich hab oh, den oh. Nebel aufgemacht. Knapp. Ja, eben. Ficken. Irgendwann habe ich das dann aufgehört und das, was mich dann mal wirklich deftig gepackt hat, ist Neverwinter Nights gewesen. Okay. Das ist so ein im gleichen Universum wie Dungeons and Dragons. Okay. Ich glaub sogar von denen. Okay, chill. Nein. Neverwinter Nights sagt mir nichts, Alter. Nie gehört. Kennt. Was hast du denn so gemacht? Hast du einen Hauptcharakter gehabt, eine Storyline. Beide sind so rundenbasierend gewesen, aber Echtzeit rundenbasierend. Also hast du können interaktiv direkt eingreifen können in deine Charakter und NPCs, die dich begleitet haben. Ah, okay. Ah. Und dann Missionen und so läuft einfach wie immer. Genau. Irgendwann ist es halt, keine Ahnung, nach dem Neverwinter Nights 2, also Add-ons und so, ist es einfach untergegangen. Ja, okay. Ja, anscheinend haben sie nicht genug Fans mehr gehabt. Ja, kann's geben, kann's geben. Zum Beispiel das andere, was mich sonst gepackt hat, ist eben Spellforce gewesen. Ja, Spellforce kenne ich auch noch. Ja, und aber halt irgendwie jetzt das Spellforce 3 ist ja komplett etwas anderes. Oh, I fucking did it! Ah! Glückwunsch. Yes, Mann, dankeschön. Ah, shit, Alter. Also das Nächste, wo, hoppla, meine Stimme. Also das Nächste, wo kommt, ist, du musst rückwärts fahren. Okay. Und dann musst du das so ein Wallride rückwärts fahren. Dort hinten hat es einen Booster am Ende. Und dann wirst du vorgeboostet und musst dann so vorne wieder eine Spirale rauffahren. Das ist so das, was ich jetzt mal gesehen. Die Frage ist, ob ich da durchkomme. Ja, das wirst du schon irgendwann schaffen. Irgendwann im Nirgendwo. Einfach immer mit Fullspeed ein bisschen über der Mittellinie abspringen. Klugscheißer. Ja, ich weiß. Das ist mir gerade aufgefallen. F steht für Freunde, die was unternehmen. U steht für uns, dich und mich. N steht für endlich, haben wir mal Spaß. Ganz friedlich und freundschaftlich. Nein. Okay. No. Pink Hughes. Oh, bre. Oh, bre. Oh, bre. Ah, komm schon, Come on, come on. Signor, you can do this. Go, Signor. Oh, komm schon. No, Signor. Na, Hat nicht gereicht. Ja. Schade. Da muss ich ein bisschen mehr. So, ich fahre auch mal weiter da. Ah, nein, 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 stimmt ja. Ich muss da ja rückwärts fahren. Oh, ist das knapp gewesen. Shit. Hast du es geschafft oder fast geschafft? Ich habe es geschafft. Aber es Ja, geht komm. weiter, es geht weiter. Da kommt jetzt so Wallride mit Sprung und Pimmel. Autsch. Nochmal ein Sprung und ich habe es geschafft. Ich habe den Punkt. Huh! Get it? Dankeschön, Dankeschön. Okay, ich muss aber weiter rückwärts fahren jetzt. Also da wieder drehen und verkacken. Okay. So. Nein, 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 nein. Oh. Ja, auf jeden Fall komme ich fast ohne Probleme zum ersten Wiesen. Der jetzt noch. Oh nein, was mache ich da? Aha! Oh, what the fuck? Okay. Alter. So. Digga, das ist eine geile Map. Okay. Okay, Slalom. Scheiße! Mann, fick! Oh. Geschafft. Nice. Also alles. Bist du ja? Ja. Ja, was? Geil! Ja, also. Shit. Jetzt rückwärts, Bro. Ja, das wird witzig. Ich schwöre. Und schon gefällt. Nein, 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 nein. Ah, ficke. Wie wollte ich überhaupt genug Geschwindigkeit aufbauen? Okay, ich hab's gerettet, voll easy, wieso nicht? Genug Geschwindigkeit aufbauen ist nicht so schwer. Du musst weniger Geschwindigkeit aufbauen, sondern eher den richtigen Winkel nehmen beim Rausfahren und den dann halten. Aha. So. Did it? Schön. Wow, what the... Okay. Okay. Wusa. Gut. Und so. Oh, what the fucking shit? Hä? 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 Was ist passiert? Ja, ich kann dort so Bremsen, die in der Luft sind und die bremsen mich ab, wenn ich durchspringe. Ich muss aber dort durchspringen. Scheiße, Mann. Warte, warte, da oben hat es so etwas, das sieht ähnlich aus wie das, wo ich muss durchspringen. Und das Auto dort ist irgendwie... Ja, ist das einfach falsch rum drin? Hä, ist das... Hä? Ja, okay. Ich probiere mal, ob es irgendwie... So. Nein, okay. Scheiße, bei dem Dings rückwärts fahren nicht so viel lenken. Fick. Hä? Ach, der ist doch auch so. Also. So. Ja, jetzt hat's mir aber nicht abbremst. Also ist das richtig? Hä? Hä? Muss ich da jetzt einfach auf dem Dach, also mich so umkehren und auf dem Dach dort durch? Ja, scheiße, jetzt habe ich es wieder Bring ich schon an, bring ich schon an. Okay. Ficke. Okay, aber so hat's funktioniert. Ich bin jetzt nur scheiße gelandet. Alles klar. Ja, was auch immer das für einen Sinn macht, aber man muss da so durch. Okay, jetzt hat's nicht geklappt. So. Okay. Hä? Hä? Ja, fick dich doch. Es wird das Zeitchen gehen. Ich bin auf der Wallride. Gönnung, bre, Gönnung. Ah, fucking Pimmel. Wo so? Okay. So, ficke. Ich glaube, das ist eine Frau, gewesen, die das gemacht hat. Wegen? Hat zu wenig Schwänze bekommen. Mama, Arschbombe! Friss mein Arsch! Friss mein... What the fuck? Es hat funktioniert. Ey Leute, es hat funktioniert. Bruder, meine Arschbombe hat funktioniert, Mann. Ich glaub's ja nicht. Inwiefern? Es hat da eben der Bremssprung, den ich dir gesagt habe, oder? Der hat also oben und unten hat's Bremsen. Und dann hat's dort, wo du startest, hat's so in der Luft oben so ein kaputtes Auto gehabt, wo in so einem nachgebauten Bremssprung so umgekehrt drin ist. Und dann habe ich jetzt die ganze Zeit einfach probiert, so mich so seitlich umdrehen, oder? Dass einfach meine Räder rauf schauen. Und dann bin ich durchgekommen und dann hat es mich aufgepustet. Ich glaube, das wäre das Richtige gewesen. So, ich habe nur den richtigen Winkel nicht verwütscht. Und dann habe ich jetzt einfach so just for fun gefunden, ja, Arschbombe, oder? Habe mein Auto in der Luft so wie ein Salto machen lassen und dann, was so mit dem Arsch geschaut hat, das Salto gestoppt. Und bin einfach so mit dem Arsch durchgeflogen. Das hat funktioniert, Bro. Ja, so bin ich durchgekommen. Also, falls es bei dir nicht klappt mit dem auf die Seite drehen, einfach die Arschbombe machen. Beim ersten Rückwärtsfahren und Aufwärtsfahren bin ich durch. Jetzt bin ich da bei Pinkius und Vicious. Läuft. Geiler Scheiß, Bro. Geiler Scheiß, Mann. You doing good. You doing good. Oh. Was sieht, wenn ich rückwärts fahre, basic? Ja, halt bei so Sachen, die wir da machen, sind schon. Also. Damn it. Bin ich da jetzt falsch hingegangen? Oder nicht richtig? Weiß ich nicht, wo bist denn du? Da bei dem Rückwärtsfahren. Und dann kommst du in so eine scheiß fucking Röhre. Röhre. Ja, mit dem Drehdings hat es ja dort drin. Muss kurz gucken. Wo ist jetzt das gewesen? Pink und Weiß. Nach der orange Wallride. Ah, dort hinten. Also nach dem orangigen Wallride kommt ja da die Spirale rauf, oder? Genau. Und dort bist du schon durch. Dann hast du dort oben den Punkt. Dann bist du jetzt bei dem Wallride, wo du musst springen und so, oder? Nein. Also ja, ich meine jetzt nicht die dort unten. Sondern du bist ja, dort hast du ja den Booster, fährst rauf, dann hast du ja weiß, lila, pinke Wallride, dann orange Wallride und dann wieder eine weiße Röhre. Und dann musst du ja wieder rückwärts fahren auf einen pinken Wallride. Und dann hat es einen stehenden Zylinder. Ja, genau. Dort musst du rückwärts reinfahren bis ganz runter und dir dann so wie einen Kick geben lassen vom Drehficker unten drin. Damit Wo du dich so, zwischen kannst genau, fahren. genau. Und dann nimmst du einfach den Kick dort und gibst Gas. Und dann fahrst du wieder raus. You can do this. Yucatan, Yucatan, Yucatan. Ficken. Okay, das hat nicht funktioniert. Schlimm ist, beim Rückwärtsfahren kannst du nicht mal lenken. Kannst du lenken? Oh, Ficken. Alter, ich drücke ein bisschen und es überdreht gerade. Ja, es ist schon nicht einfach. Also gut lenken kann ich rückwärts auch nicht auf dem Wallride. Das ist schon schwer. Okay. Und wie genau soll ich das jetzt? Ups. Ich habe es ja dort anders gemacht, aber Ja, du, ist egal, Hauptsache du kommst durch. So. Ups, dass ich das Ganze muss rückwärts machen, das kann ja nicht sein, oder? Ups. Ah, ich habe einen Plan. Vielleicht klappt das, wenn ich geradeaus rauffahre. Und jetzt so, vielleicht weiter oben. Okay, das ist's. Hey, ich habe keine Ahnung, wie das soll gehen. Ich bin mal kurz weg, ich rauche. Bin gleich wieder da. Jo, Wieder da. Sorry. Alter, wir sind schon seit einer Stunde dran. Ja. Ja. Hast du Aufnahme beendet oder Nein, noch? nein, ich bin da gerade etwas am Schauen, wie ich da weiterkomme. Ja. Ich schwör, die Röhren sind hure sinnlos da, Mann. Fehler. Okay, ich verstehe nicht, was er gefragt hat, aber er ist gerade genauso gefailt wie ich. Hat irgendetwas gefragt und beschwert sich jetzt. Okay, es geht ihm also ein bisschen ähnlich wie mir. Das ist beruhigend. Ja, was? Dude, wie? Ah, gerade mit dem Schwung. Okay. Okay, was muss ich da machen? Beim Jump. Bei welchem Jump? Ja, nach dem huren Dreikreis mit dem Stopper in der Luft. Ah, dort, wo du so Slalom fahren musst zuerst. Nein. Hä? Ah, ja, die Stopper. Ah, ja. Dort musst du, wenn du springst, dein Auto in der Luft so wie ein Salto machen lassen, dass dein Heck vorne schaut. Ja, mit dem Arsch voraus. Genau. Das hast du gemeint gehabt. Das ist der Bin Arschsprung. durch. Läuft. Läuft. Jetzt bin ich bei dem huren Slali. Yes. Dort am Schluss Und ein bisschen gefehlt. nach oben abspringen. Und nach dem huren kleinen Röhrli, dort bin ich gefehlt. Ja, okay. Also dort, wo auch der Dings sich da dreht. Nein, come on. Ficke! Ficke! Okay. Aber Leute, hast herausgefunden, so läuft das. Okay. Ich muss den Schwung von dem Wallride nach oben mitnehmen. Alles klar. Ja, dann verkackt. Ah, scheiße. Mann. Oh, geschafft. Jetzt bin ich scheiß dünne, schmale Scheiße. Ja, Mann, da bin ich auch. Hi. Ah, da bist du nicht rausgekommen. Ja, also, fahr mal kurz vor, kannst schnell schauen. Dann wirst du begreifen, was ich meine. Also jetzt bin ich beim Pinken. Ja. Aha. Ja. Und zum das schaffen, musst du den Schwung vom Wallride mitnehmen. Und dann bin ich dem Pinken auf einmal rückwärts drehen. Ja. Also du gehst dort, wo es vom Weißen aufs Pinke geht. Genau den Schwung nach oben musst du mitnehmen. Und beim Rauffahren probierst du so deinen Arsch in die Fahrrichtung zu schwingen. Und dann weiterfahren rückwärts. Also quasi ein 180 Dreh. Ja, genau. Ja, dann. Yes, sir. Scheiße. Ja, so wenig gedreht. Nein. Lol. Ich glaub's, ich hab's geschafft. Aber mit der Handbremse. Okay. Ja, du, egal wie du es machst, Hauptsache bringst du es an. Ich hab's bis jetzt noch nicht angebracht. Ja, hast du es mit der Handbremse versucht? Noch nicht. Ja, sollte ich. Dann kannst du auch schnell umdrehen und rückwärts drücken. Ah, ficke. Also weißt du, ich hab's schon geschafft, mich rückwärts zu drehen, aber ja, ich mach's jetzt auch mit Handbremse, geht einfacher. Aber ich schaff's nicht richtig weiterfahren dann. Ja, das Ding ist eben, du darfst wirklich beim Rückwärtsfahren ja nicht zu viel Dings ne? Richtig ändern. Zu schnell. Ja, und wegen der Kamera sehe ich eben nicht richtig, was ich mache. Genau. Nein. Ja. Falsche Dings. Falsche Richtung. Nein! Nein! Ficken! Nein! Die verfickte Kamera, Alter. Jetzt habe ich das Problem auch, Mann. Das ist der Rotz-Controller. Ja, die Kamera bewegt sich halt nicht schnell genug. Das ist es. Scheiße. Geschafft. Oh, was? Ja. Übel. Geiles Sieg, hol dir den Punkt. Oh, zu hoch. Abgedriftet. Zu viel gedreht. Also zu viel gelenkt. Ah, ups, ich lenke auch die falsche Richtung. Ich voll hoch. Schon wieder geschafft. Jetzt dreh dich, du scheiß fucking Cam. Ups. Jetzt gerade verkacke ich den Start die ganze Zeit. Und bei mir, du musst einfach ein bisschen weiter rauffahren, dass du genug Space hast zum Dingseln, zum rückwärts fahren können. Ja, fuck, ey. Also, ja, ich weiß schon, ich bring's nur nicht richtig an, weil eben, wenn ich's anbringe, dann ist die Kamera so, dass ich nicht sehe, ob ich rauf oder runterfahre. Ja, fuck. Nein! Ah! Nein! Mann! Ey, wirklich, ich fehl nur wegen der Kamera die ganze Zeit. Oder ich fehl am Start. Ich hasse das, Mann. Was ist das für eine scheiß fucking Idee vom Rückwärtsfahren? Keine Ahnung. Nein, jetzt come on, Mann! Ah! Ja! Ja, endlich, ich hab's angebracht. Zu wenig Geschwindigkeit. Nein! Nein! Ich bin Abgerutscht. mit einem Zentimeter vom Auto oben in die Ecke reingeknallt. Nein. Ja. Genau. Ja. Übel. Mutter! Ah! Nein! Oh, fick dich! Nein! Wieso? Ja, aber ich. So. So. Olé! Hast du es? Yes! Geil, sich, gönn dir. Okay. So. Nein. Das nächste wird brutal. Ah, endlich! Ich hab's mal wieder in die Röhre reingeschafft, richtig. Ah, I did it. Okay, gut. Also als nächstes kommen wir zu, also kein Pimmel, sondern Gitter. Ja, ich sehe es. Dann musst du so durchfahren. Ah, Dreck. Und danach ist es eigentlich einfach. Okay. Es kommt Ja, dort kein verstecktes Zeug, sondern. Scheiße. Aber, ah, okay, ich sehe es. Das ist so ein Riesenrad. Nein! Oh, ich hab's verkackt. Ah, ist jetzt lang gegangen, Mann. Ich bin durch. Ah, scheiße. Nice. Ich bin jetzt da. Eben das, was als nächstes kommt, das wird ein bisschen nerviger. Also sogar noch nerviger als das letzte, was du gemacht hast. Okay. Also wegen der Kamera. Vor allem. Oh, ich muss dort überspringen. Ja, du musst dort überspringen und dort musst du dann runterfahren einen und an eine Wallride gehen zum Pinken und beim Pinken musst du dann zwei rauffahren zum grossen Wallride kommen. Gut, danke schön, hast geschafft. Und jetzt Geiler ist da Scheiß. der nächste. Perfekte Wegbeschreibung gewesen, Mann. Ah. Autsch. Treffiger. Ah, du musst. Oh, Mann. Alter, wie ist das scheiß fucking basic? Erkläre mir das einer. Ach du Scheiße. Ach du schmale Scheiße. Ah, fick. Hast du es geschafft? Nein. Nein. Aber wie ist das basic? Ich check Bruder, das nicht. du fragst mich das immer wieder und ich kann von Anfang an keine Antwort geben, weil ich es nicht weiß. I don't know. Du musst es wissen. Was willst du hören? I don't know. Soll Genau. ich dir sagen? Das ist ein Scheißen diese. Aber wir kommen durch. Ja, durch. Alright. Punkt. Oh, Schmale Scheiße. Punkt. Schmale Scheiße. Yes. Schön. Schmale Scheiße. Und Punkt. Yes. Shift. Was ist das jetzt? Ja, müssen wir jetzt da an der Wand entlang. So. Ich nehme mal an, da wieder rauf. Ja, voll. Oh, fuck. Ja. Ja, you can do this. So. Gut. Das ist basic. Ja, für dich. Ja gut, ja, also das da ist halt schon etwas, das ist basic, so vom Runterfahren und dann das an der Wallride, als Wallride benutzen, so das ist schon relativ basic. Ja, für dich. Für alle eigentlich. Ja, für euch. Ja, also für GTA Community, wo die gerne fahren. Ah, für so. die Homos, okay. Ja. Also ja, du gehörst auch zu den Homos, Bro. Es muss auch für Ja, dich Mann. jetzt basic werden. Nein, solange es nicht für mich basic ist, gehöre ich nicht zu den Homos. Ja, doch. Es ist halt einfach so, dass du halt noch nicht so ein guter Homo bist. So, ah, da kommt dann wieder so ein Röhrenwechsel da. Spirale. Boah, what the fuck? Long Jump oben von der Spirale weg. Fick. Hi! Hi. Jetzt habe ich es verkackt. Ja. Doof. So. Basic Shit und ich verkackt. Läuft. Ah, schön, schön. Nee! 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 Ja. Ficke! Ah. Lol. Ah. Ich hab schon da verkackt. Ja. Ich fliege einfach mal durch. Puh, ich hab's auf die Spirale geschafft. Oh nein, da kommt ja. Ich bin viel zu langsam auf und habe noch. Was ist eigentlich der rote Punkt dort unten? Ich hab keinen Plan, Bro. Das habe ich mich vorher schon gefragt. Ich hab gemeint, das ist ein Verwandlungspunkt. Aber ich geh mal schauen. Ich habe eh gerade gefehlt. Okay. Tja, also da unten ist nichts. Ist es vielleicht oben? Maybe. Ich will zu wenig gewesen, verdammt. Ich habe das Gefühl. Ficke. Nein! Damn it. So, ich schaff's auf. Tipptopp locker. Ah, das ist doch ein Verwandlungspunkt. Ich bin jetzt ein Deluxo. Ah, da ist nur noch ein Punkt und dann ist da oben das Ziel. Ach so, darum. Ah, jetzt kann ich dir gut zuschauen kommen. Okay, darum kann man nicht aussteigen. Yes, sir. Hi. Ja. Bye. Bye. Auf teleportieren. Yeah, Brette. Wui. Ja, wie verwandle ich das Auto überhaupt zurück? Ja, eben bei mir ist es A. Ich weiß nicht, was bei dir. Keine Ahnung. Schau ich irgendwann noch. Erste! Ja, Mann! Ah, Chief der Lee haben wir geschafft, Mann. Alter, übel! Ah, Nach einer halben Stunde, ja. Eineinhalb verfickte Stunden Chief der Lee, Mann. Gefällt gut oder enthalten oder gefällt Ja, schlecht? mir gefällt gut. Ja, magst du noch mal eine Map machen? Versuchen wir's. Easy, easy. Ja, ich habe noch mal so eine Back to Basic. Ja, welche? Zwei, drei, vier, Fünf. fünf? Oh, Scheiße. Ich kann noch mehr Ja. runterladen, bre. Ja, du hättest dann vom fucking Eis sollen anfangen.